Stocker ist eher eine Klasse für sich. Startplatz 10. Salve ragazzi, mein Name ist Giovanni Zarella. Der italienische Sänger war einer der ersten deutschen Reality-Stars, dessen Privatleben im Fernsehen dokumentiert wurde. Beim Autoball ist er scheinbar unbesiegbar. Im Sommer konnte er zum 3. Mal in Folge Stefan Raab im Finale besiegen. Stefan Raab zu besiegen ist natürlich immer eine ganz, ganz besondere Freude, weil er so ehrgeizig ist und auch so verdammt gut. Mit 2 Bronzemedaillen beim Stocker ist er bisher allerdings nicht ganz so erfolgreich wie beim Autoball. Aber das wird er mit Sicherheit heute ändern wollen. Ja, was soll ich sagen? Zweimal Bronze, aber weißt du, wir Italiener, wir wollen die Autos nicht kaputt machen. Und deswegen machen wir langsam und wir bremsen in den richtigen Moment. Aber heute, Und bevor es jetzt losgeht, sind hier noch einmal alle Fahrer im Überblick. Startaufstellung hier und Sie sehen es also, Melanie Müller auf der 1 ganz vorn, völlig gerecht ausgelost und ganz hinten Giovanni Zarella, der Autoball-Weltmeister, der amtierende. Zwischendurch auch einige der Favoriten und da haben wir sie noch einmal, diese Startaufstellung. Ich werde Ihnen auch das ein oder andere Fahrzeugmodell mal mitnehmen. Bei Melanie Müller sehen wir, ein Honda Civic ist das und Dennis aus Hürth fährt einen Ford. Passend eigentlich, könnte man sagen. Los geht's also, da werden sie langsam durchgewunken.